. Uff! Wait, warum spawn ich nicht? Wait, was? Wo ist mein... Warte zu... Ich hab mein Bett am Anfang verloren! Ooooooh! Ooooooh! Ich hasse dieses Game! Oh mein fucking Gott! Ich hab am Anfang mein Bett verloren! Guck mal, er hat direkt Spur gelegt, wo ich hin muss. Voll nett. Ich rechne nicht damit, dass ich so schnell komme. Let's go! Ganz großes Ding, Digga!